Hallo und herzlich willkommen zurück zu Let's Play GTA 4 The Lost and Damned Für die PC Die einige Leute fragen und wir spielen Heute Billiard Oder Pool Komm, lass uns noch eine Runde spielen Ah, Moment, so, okay Kannst du zielen Ich muss die Mitte berühren So Halte für die Feinabstimmung, lehrtest du gedrückt Drücke linke Mausten, um den Schussmodus zu aktivieren Okay, das wäre jetzt nicht so ganz gut, aber Für den Anfang ganz gut So, jetzt ist der dran Der hat den reingemacht, ey Eiskalt Ich hab da auch einen kleinen Trick Eine sehr lustige Eine sehr lustige Eine spaßige Sache Sehr spaßig ist das Und zwar Wir brechen ab Und dafür sind die Bälle immer noch da Die Bälle sind immer noch dort Auf dem Billiardtisch Und die kann man werfen, überall Also auf die Menschen kann man alles werfen Und das mache ich auch gleich Wenn die endlich fertig ist Ja, der hat den schwarzen eingelogt, glaube ich, oder? Ja, der hat den schwarzen eingelogt Jawoll Wir haben gewonnen Perfekt Ne, wir hören auf Nein, wir wollen keinen Pool Was, ey? Was willst du? Halt doch runter, ey So, dann haben wir einen Ball Alter Fick Ey, ich konnte gar nicht mehr schießen Oh, Mann, ey Ich hätte doch Bock gehabt, ey Oh, Gott, ey Das ist Das ist Das ist Wahnsinn Das ist Wahnsinn Nein, wir werden aber dort mit Billiardt fertig gemacht Also von daher Ändert das rein gar nichts So, wir gehen jetzt nochmal zu Billiardtisch Und Da röste ich mich jetzt lieber auf Ehrlich Man weiß nie Man weiß wirklich überhaupt nicht So, lass uns jetzt Puh spielen Komm Wirklich aufhören? Nein, wir müssen ja erstmal machen, ne? Cool Den Nein haben wir eingelogt Aber dafür auch den Weißen eingelogt Ja Ich will aufhören So Mach ich so Bam Ja, und da kommen die schon wieder, ey So, wer noch? Wer noch? Kommt jetzt her, los Du jetzt auch eine, oder was? Meine Fresse Ich wollte doch ein bisschen Spaß haben Darf ich auch nicht mal Spaß haben? Verpiss dich Verpiss dich So, wir gehen zu Stubs Denn vier Minuten haben wir eh vergeudet Oh man, ich geh von dort Oh scheiße Oh scheiße Oh scheiße Die kommen von dort Das war ein Kopfschuss Ich muss jetzt Boah Nein So, jetzt hole ich mir sofort ein Taxi Ich mach gar nichts, ey Außer Missionen, ey, lieber Und ich finde keinen beschissenen Taxi Obwohl unser Fahrzeug dichte ziemlich hoch ist Ah, da haben wir auch schon Fucking move, damn it Komm Johnny Klebbets Rennen schneller So Stubs Bitte Ich will zu Stubs Okay, hier sind wir auf, aber go Awesome, thanks Johnny, ich bin Jim Du willst auf ein paar Deadbeats Was eine fantastische Idee, James Ich sehe dich Great, man See you soon Nee Den bauen wir eigentlich nicht Das zählt ja nicht für Story, also Offroad Ah, Mr. Stubs ist expecting you Hey, how are you doing, man? Oh, yes, sir Hello, sir I'm fine Good Hey, let me ask you something Do you really enjoy life? I don't really know what you mean, sir I mean, deserving all these rich morons, you know Smell of money and all that stuff, you know Does that make you happy? Yes, sir, something like that And tell me, sir, are you happy? I mean, has giving the man the finger really satisfied some inner urge within you, sir? Well, I think what I've learned is that there's always a man, dude He just wears a different uniform As you say, sir Mr. Stubs is in the steam room, right this way Oh, no, I hope we're seeing you Not more naked I'm fully clothed in a steam room with a murdering politician Well, my whole life falls to shit all around me But fuck it, I'm alright Miss your uncle? Oh, I've doubled up on the therapy Change your therapist Oh, but I've been seen Dr. White since I was seven Man's genius Okay, what can I do for you, man? I'm not really dressed for this and you said it was urgent Yes, well There's been a clerical error down in the deepest recesses of the Civic Citadel A group of outstanding civilians Voters have mistakenly been taken into LCPD custody Well, isn't there something you could do about that yourself, man? Pull some strings or something? No, I'm afraid not, sport Way too far down the line for that Too much red tape Yada, yada, yada No, all you need to know is that these gentlemen are in a prison transport bus And you, my friend, need to liberate them Sure, I got it The bus is at the Leftwood Police Station Get them out of there And we will make it worth your while Okay I got it Don't sweat it, clabbits Okay Okay Einen Bus, hab ich gehört Oh, der Wagen sieht auch irgendwie gechillt aus Nehmen wir den Wagen Aber übel gechillt Nee, ich nehm ein Taxi, ey Das mit Taxis schneller Du gehst raus Verpiss dich So Im Bus ist, äh Eine Polizeistation Das sieht man nicht gerne Also das hört man nicht gerne Jetzt lass uns mal sehen Ach du Scheiß Der Bus ist in der Polizeistation Oh nein Hello, are those coveralls chafing you? Oh, you must be used to wearing Perseus suits and shit Look, it was a victimless crime My taxes pay your salary Long way from the exchange now, aren't you? You yuppie pricks Still think you're better than guys like me, huh? You should be put down I saw what you did to that orderly The man's organs ain't meant to look like that Come on So Ja, da können wir durch Nee, wir gehen von dort Wow So, ganz ruhig, ganz ruhig Wir wissen alle, dass da ein riesiges Schießerei kommen wird Lass mal kleinlen wir den mal ab So Ich würde ruhig, ganz ruhig, haltere Dann Du bist weg. Jetzt Alle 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 Die dann haben wir noch jemanden ja hier wenn es geht nicht okay müssen man schon rein eklisch jetzt müssen wir den bus fahren oder wie eiskalt ok wenn das so ist ne jetzt hier die schmarrn der fiss durch ich muss auch die reifen erschießen das zieh dich dort so viele blaue menschen so so ich bin jetzt befreit ey, oh man oh, Biker-Gänge oder wie ey, hier Biker-Treff die dürfen mich nicht kriegen oh man, ausgerechnet häpistisch, oh Gott ey ja warte erstmal hier alle ey, da kommen ja immer mehr Polizisten was soll denn der Scheiß oh, da druckelt stark da druckelt stark, aber übel das geht nicht, Leute geht nicht, ist zu schwer so, jetzt ich glaub, jetzt sind wir weg ey nee, oder auch nicht oh man, der Heli hat uns immer noch gesehen ey, mein Gott das darf ja nicht wahr sein wir müssen von dir ganz schnell verschwinden denn ohne das geht's nicht oh ey verpistisch, Mann so, ich glaub, jetzt war's das aber der Heli, der hat uns immer noch im Visier ey ja, das ist scheiße aber übel oh Leute das ist doch Wahnsinn ach, komm her du Schwann-Switcher ja, ich glaub ich ich skip das lieber komm komm nein oh ey das ist nicht normal das darf nicht wahr sein, Leute das darf echt nicht wahr sein oh ey der scheiß Heli der hat uns im Visier der fucking ja, Mann scheiße, ich muss abhauen ich muss abhauen ganz schnell und bam kleiner Wichser ja, der fährt immer noch weiter ja, Leute das geht nicht geht eiskalt nicht der ich weiß, Heli ist am Fersen das darf nicht wahr sein wow Moment, ich hab da eine Idee ich hab eine gute Idee erst mal alle töten auf den Haufen töten hey Arschloch steck doch mal ein so, jetzt wird's jetzt besser oh ey ich skip das lieber ich skip es gibt das glaub ich denn das geht nicht das geht einfach nicht hey was zum das darf nicht wahr sein so, wir haben sie abgehängt glaub ich, Leute wir haben sie abgehängt glaub ich ah, der Heli der kommt uns auf den Fersen, ey wir müssen schnell sein äh bitte nicht bitte komm komm mach keinen Scheiß wow der Bus ist am Arsch, ey hat so dermaßen lange gedauert ich glaub fünf Minuten oder sieben Minuten oder so glaub ich die die schwarzen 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 mit ihrer Hand in der Küken schwarzen meine kreide war aus äh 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 Corporeal I'm gonna take that as me and you were into some sick shit Let's not discuss As you wish, dear boy I'm guessing it wasn't you I got paid to bail out anyway I doubt those who remember me think you had a great idea that I am about to be roaming free again Okie dokie then Auf jeden Fall, ähm einer der schwierigsten Missionen überhaupt Denn, äh, Bus ist ja auch nicht grad schnell und man hat dann viele Sternen auf den Hals gelegt und da muss man mit dem Bus flüchten Ja, das ist natürlich ziemlich scheiße Aber übel Aber jetzt haben wir es ja geschafft Oh, Gott, ey Thank you, sir My fellow prisoners and I are most grateful We've got a boat to catch Oh, I do like to be beside the seaside Oh, I do like to be beside the sea Oh, I do like to walk along the prom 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 Oh, geht doch Und das war es jetzt mit dieser Folge Bis zum Bis zum nächsten Video, ja Bis später Ciao Ah, ne, doch nicht Moment Erstmal Folge zu Ende Ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal Bleibt dran, Leute Ciao